Treue, wer sich gegen dich verbunden, Macbeth bleibt unüberwunden, bis Bernons Wald auf ihn heranrückt zum Schlosse Danzender. Was ist denn das? Ein gehender Wald? Es ist doch lächerlich. Es wird kein Aufruf geschehen, bis der Wald sich bewegt. Sehr gut. Macbeth, wir leben bis ans Ziel der Zeit. Ah, noch eine Frage. Wird Benfussare jemals in diesem Reich der Kirche? Ja, wir sind doch ein. Auf ewig stehe diese Unglücksstunde im Kalender. Ah, diese verdammten Hexen! Willst du da? Komm mal rein. Was passiert natürlich? Dass du diese Zauber-Schwester? Nein, Milot. Kannst du nicht rein mir vorwarten? Nein, wirklich nicht. Ja, verflucht sei die Luft, auf dem sie reiten. Nein, wirklich nicht. Nein, wirklich nicht. Die Welt ist schon weit. Ist schon mal. Was? Nach England? Scheiße! Scheiße! Aber ich lasse weg das Schmert nach allem. Ich lasse weg das Schloss nach allem. Kinder, Frauen, alle erwügt mein Schwert. Und was? Das ist kein altes Prahlen mehr. Nur keine Menschen und Geister.